Kurt. Sieht irgendwie nach Anarchie und nach Tod aus. Oh, ich bin auch ein Kurt. Ich find's ganz amüsant geschrieben. Ich find den kleinen Kurt echt ganz süß. What the fuck? Der stirbt wirklich? Oh Gott, ist das schrecklich. Oh. Das ist ziemlich traurig. Ich krieg fort voll die Gänsehaut.